Thema. So es läutet ein altes Sprichwort. A rolling stone gathers no moss auf Englisch. Das bedeutet, wann man kämpft und wann man streitet, geht immer stärker und immer wieder. Der Spruch bezeichnet sich meist auf eine vergangene Jugendliebe, die zur Gegenwart vorbesteht. Kann aber auch auf ein Paar bezogen werden, das sich auch nach langen Jahren der Partnerschaft noch verliebt. In dieser Weise auch. Und was bedeutet rasten? Nun, wenn man rastet, dann macht man eine Pause. Man ruht sich aus. Man nimmt eine Pause, wenn man einen Ausflug macht, zum Beispiel mit dem Fahrrad. Dann legt man ab und zu eine Rasttime. Wenn man zu viel rastet, dann rostet man. Man ist nicht mehr so fit. Man wird träge und so weiter. Ja, vielen Dank. Also das heißt, viele Ruhe, also im Leben ist nicht gut. Und das hat mir wirklich sehr gut gefallen. Also durchs Kämpfen, durchs Streiten wird man kluger und auch dann fähiger, stärker. Man lernt so viel und dann versteht man schon. Ohne das geht nicht. Genau, du hast recht. Okay, Ja, nächste Person bitte. Ja, also das ist nicht nur ein Slogan, das bedeutet viel, oder? Kunal, bitte. Ja, guten Morgen an alle. Heutiges Thema ist wirklich sehr, sehr interessant und das ist nicht nur ein Thema, sondern ein Regel der Natur. Wenn wir unsere Fähigkeiten benutzen oder so etwas immer tätig sind oder aktiv sind, was wir schon kennen und benutzen es regelmäßig, dann werden wir natürlich erfolgreich oder was wir wollen, werden wir auch das erreichen. Wenn wir unsere Fähigkeiten oder die Zeit nicht respektieren und sinnlose Pause machen, das wird nicht, dann werden wir nicht irgendwo erreichen. Und wenn wir die Geschichte lesen, vielleicht motivieren wir uns. Und nicht nur Geschichte, wenn wir diese Interviews von IAS-Aspirants oder die Studenten oder die Menschen, die sich beschäftigen mit IAS oder andere Jobs, wenn wir die Geschichte von diesen Menschen lesen, lernen wir auch, dass wie viele Mühe diese Menschen schon hat gegeben. Und das ist ein schönes Beispiel, wer rastet, der rostet. Auf Englisch, das heißt, the one who take rest will rust. So, das ist wirklich eine gute Redewendung und man soll nach der Redewendung immer tätig sind, immer aktiv sind, wenn man irgendwo in das Leben erreichen will. Und was noch? Ja, bis jetzt, das ist alles von meiner Seite. Alles klar. Okay, also diese Geschichten von Menschen sagen viel. Sie sind voll von Erfahrungen und wir können nicht einfach glücklich sagen. Sie arbeiten so viel und nur dann werden sie Legend. Rajan? Ja, richtig. Ja, Rajan, bitte schon. Du bist dran dann. Also jetzt nicht. Ich freue mich auf Hören jetzt. Aha, okay, Sie wollen hören. Nicht aufhören, aber genau. Ja. Okay, gut. Ja, bitte. Ich möchte meine persönliche Erfahrung erwähnen. Als ich 16 Jahre alt war, ich habe eine Geländelauf oder Cross-Country-Race. Nach meiner Schule, wir haben einen Geländelauf jedes Jahr am Ende des November. So, ich habe mich so viel versucht, ich trainiere mich so hart. Und das Thema passt auf eigentlich. Ich habe nie gepaust. Und ich war noch fünf außerhalb von 1000 Teilnehmern in diesem Geländelauf. So, das ist nur meine persönliche Erfahrung. Genau, natürlich. Also das Leben ist Leben, nur wenn wir aktiv sind, wenn wir mit etwas beschäftigen. Ansonsten sind wir Steine, ansonsten geht es nicht.
Chalti ka Namen Gadi, sagt man auf Hindi. Also wenn wir immer etwas machen, nur dann sind wir Menschen, nur dann. Ja, Bhiranjan, bitte schon. Ja. Guten Morgen zusammen. Heutiges Thema ist, wer rastet, der rostet. Das Thema finde ich sehr interessant und nicht nur sehr interessant, sondern auch sehr aktuell. Wer rastet, der rostet. Unsere Vorväter sagten eigentlich, warum die Brote brannten, warum die Studenten die Wörter vergessen und warum das Feld nicht laufen konnte. Ja, und die Antwort sind, wir haben nicht regelmäßig diese Übungen machen. Und die Mangel der Übungen vergessen wir eigentlich viele Wörter, vergessen wir eigentlich Grammatikübungen und die Lektion. Deswegen sollen wir regelmäßig richtigerweise jeden Tag etwas lernen. Dann vergessen wir nicht. Infolgedessen müssen wir jeden Tag die Übungen machen. Jemand hat gesagt, Übung macht den Meister. Es gibt keine Abkürzung, um erfolgreich zu sein. Und es gibt viele bekannte Personen, die aufgrund der Übungen Meister geworden sind. Zum Beispiel APJ Abdul Kalam und Eklavya und C.V. Raman und so weiter. Meiner Meinung nach sollten wir jeden Tag etwas Neues lernen und Übungen machen, damit wir die Wörter nicht vergessen können. Ja, das ist alles. Dankeschön für geduldiges Zuhören und Dankeschön für dieses Thema zur Sprache bringen. Ich bedanke mich bei Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit. Sehr gerne, sehr gut. Wir beschäftigen lebenlang mit etwas, genau. Aber womit sind wir tätig, ist auch wichtig. Einfach mit etwas sich beschäftigen hilft auch nicht. Wir brauchen vielleicht auch im Leben Planen und Richtung. Nur dann erreichen wir. Also einige Grundprinzipien vielleicht muss man auch halten. Oder? Ohne Richtung erreichen wir natürlich nirgendwohin. Shubham aus Pune. Bitte schon. Guten Morgen alle. Seni Sir, ich will etwas später sprechen. Alles klar, kein Problem. Wir haben dann Jitendra Gehlot. Ja. Schwester, ich würde Ihnen gratulieren zu diese 100 Gespräch so wunderbares zu führen. Und ich würde sagen, dass am Anfang diese Gespräch ich war gar keine etwas sprechen, aber dann Sie haben mich motivieren, dann jetzt ich kann sprechen. Das ist ich glaube, das ist eine wunderbare Leistung ist und tätig sein ist sehr wichtig und dann können wir etwas machen, aber dann was ist sehr wichtig für uns, dass was wir machen sollen, was wir machen ist, sollte in eine richtige Richtung sein. Das ist sehr wichtig. Sie haben es schon gesagt. Und was wir machen, sollten wir machen mit alle Mühe und mit ein Ziel. Ja, dann was wir machen ist eigentlich ist sehr konstruktiv und produktiv auch. Ja. Genau. Also in anderen Worten können wir vielleicht auch sagen, Aram Haram hai. Also wir müssen immer etwas machen, aber dann gibt es auch einige
also was wir nicht machen sollen. Zum Beispiel, wir sollten etwas nicht machen, dass wir uns später schämen, dass unsere Familie, unsere Gesellschaft, unsere Nation schämt und wir fühlen beleidigend. Oh mein Gott, was habe ich begangen? Ansonsten, vielleicht es gibt kein Problem, womit sie sich beschäftigen, aber man könnte vielleicht einige Beispiele von also Gesundheit auch das assoziieren. Zum Beispiel diejenigen, die also lebenlang gesund sind. Sie sind immer mit etwas beschäftigt. Sie beschäftigen sich immer und sie also trainieren sich und nur dann sind sie fit. Und Atmosphäre eigentlich wird geschafft. Zum Beispiel, wenn sie morgens spazieren gehen, dann sollten sie regelmäßig spazieren gehen. Nach einiger Zeit, wenn sie denken, oh, jetzt ist das genug, und nach einem Monat oder nach 2 Monaten gehen sie nicht mehr. Und dann für einige Zeit fühlen sie sich gut. Ja, jetzt muss ich nicht früh aufstehen, jetzt geht es mir viel besser. Aber sie merken, dass jetzt fühlen sie sich auch langweilig und sie denken, also früher war es besser. Ohne aktiv sein, also sie fühlen sich dann langsam und Ohnmacht. Sie wollen dann auch nicht etwas anderes machen. Das geht nicht. Okay, wer ist jetzt dran? Haben Sie solche Erfahrungen, dass Sie etwas regelmäßig gemacht haben und dann haben Sie was erreicht? Ja, natürlich. Wir haben vielleicht alle Mitglieder von dieser Gruppe haben diese Erfahrung gesammelt, dass wegen dieser Plattform, die uns gegeben haben, wir haben vielleicht ein bisschen diese Sprache verbessert. Und ich bin sehr dankbar für Herr Singh, dass wir haben diese solch eine gute Plattform gegeben haben, damit wir unsere Sprache verbessern können. Danke sehr. Also, wenn wir etwas machen, dann man kann sagen, das ist vielleicht nicht so, also wir machen nicht so viel. So viel machen ist nicht so wichtig, aber regelmäßig etwas machen zahlt. Das zählt eigentlich. Also auch wenn Sie etwas langsam machen, wenn Sie morgens nicht laufen können, dann sollten Sie spazieren gehen. Sie müssen nicht rennen und laufen, aber mindestens man muss sich bewegen. Das könnte auch. Und es ist so interessant im Leben, wenn Sie sich bewegen, dann treffen Sie auch irgendwann andere Menschen. Und so bekommen Sie Ideen und dann kommen Sie zum nächsten Schritt. Und Schritt für Schritt schaffen Sie alles. Wenn Sie nur zu Hause bleiben und nicht was tun, dann Hallo? ja, geht es nicht. Ja, bitte. Hallo, ja. Ja, Sie hören es, die anderen. Sie hören nicht? Oh, es tut mir leid, vielleicht habe ich ja einfach gesprochen mit, also Mick war Schuh. Mein Gott. Also ich habe ja ganze Zeit gesprochen, dass ja ein Beispiel und oh mein Gott. Ja, jetzt ging es ja auch wieder. Normalerweise, wenn ich etwas spreche, dann vergesse ich, was ich gesprochen habe. Kein Problem. Ja, Herr Kunal hast recht. Wir haben so geholfen werden wegen dieses Plattform, um Deutsch zu verbessern. Das ist auch wer rostet, ja, das ist auch stimmt Thema zu. Regelmäßig Deutsch zu sprechen und lernen ist auch eine wichtige Sache für uns. Und es wird auch gesagt, dass nach einiger Zeit, also werden wir auch gewöhnlich an etwas. Also ein bisschen Regelmäßigkeit ist super wichtig. Und ohne das geht es nicht. Genau. Ja, Ihre Erfahrung, persönliche Erfahrung könnte man auch sagen. Ja, ich will was sagen. Weil es fühle mich nicht wohl, aber trotzdem spreche ich etwas.
wer rastet, der rostet wirklich ist aktuelles für mich. Das ist wie ein motivierender Zitat für mich. Was bedeutet das? Ich denke, wer sich in bestimmten Tätigkeiten nicht regelmäßig übt, verliert die Fähigkeiten dazu. Also ich habe als Kind eine Projektarbeit. Ich war in 7. Klasse und ich habe an einem Projekt von Projekt von Pflanzen arbeiten. Ich habe gehört, dass mit Samen kann ich eine Tomatenpflanze anbauen und kann ich auch diese Tomaten benutzen. Wieso habe ich gehört und ich war das war vielleicht ein Wunder. Das habe ich, wie kann man nur mit einem Samen eine Pflanze bauen? Also ich habe das angefangen, aber nach einiger Zeit waren alle Pflanzen tot. Ich war total verwüstet. Ich habe keine Hoffnung da, dass diese Pflanzen noch einmal lebendig sein könnte. Also meine Mutter hat mir gesagt, dass diese Pflanzen könnten noch einmal lebendig sein, wenn sie richtigerweise an gemäße Ernährungen oder so eine Liste oder Wasser anbieten könnten, dann könnten sie vielleicht noch einmal wiederbeleben. Also dann passiert auch Mirakel, kann ich sagen, das war wirklich ein Wunder. Ich habe diese alle Pflanzen noch einmal gesehen, sie alle waren lebendig und ich habe auch Tomaten bekommen. Also Leben ist wie eine Tomatenpflanze. Menschen sie sind wie Tomatenpflanzen, organische Struktur, die ständig ernährt werden müssen. Ohne eine nahrhafte Umgebung spielt es keine Rolle. Wie viel Potenzial haben sie? Das ist wirklich sinnlos, wenn sie nicht regelmäßig darauf arbeiten könnten. Sie werden als Person stagnieren oder statisch sein, wenn sie nicht wachsen. Dann wirklich gehen sie rückwärts. Ich fühle mich auch manchmal, dass wenn ich nicht an etwas arbeite, dann fühle ich mich, dass ich gehe rückwärts. Also selbst wenn sie eine unglaubliche Klarheit oder Motivation oder Bildung und Stärke entwickelt haben, verliert sie das Wachstum, das sie erzielt haben, wenn sie kein Umfeld schaffen könnten. Vielleicht Umfeld oder der Umgang ist auch wichtig, das sollen wir selbst schaffen. Und regelmäßiges Arbeiten ist wirklich ein Schlüssel. Manchmal ist das schon okay, wenn wir etwas Pause nehmen aber das soll wie sein, aufgezogen ist nicht aufgehoben. Also die Pause sind nur sich zu erholen, nicht etwas aufzugeben. Also das denke ich. Danke. Sehr gut, ja, sehr gutes Beispiel. Also wir sind immer eigentlich in einer Richtung. Wenn wir nichts machen, dann gehen wir zurück, also rückwärts, also vorwärts oder rückwärts. Wir bleiben nicht an einem Punkt. Ja, sehr schon. Das könnte ich auch meine persönliche Erfahrung, also zum Beispiel mein Schwiegervater, er ist 70 Jahre alt. Also gestern wusste ich das Bescheid. Also er ist so alt, er sieht aber gar nicht. Er ist so super aktiv. 70 Jahre alt ist ja ein richtiges Alter. Aber er ist so aktiv, dass man sich nicht eigentlich vorstellen könnte. Er braucht immer Arbeit. Und er hat also auch viele anderen Menschen geholfen. Also für sich etwas machen ist schon okay. Aber dann er hat ja vielen Menschen geholfen in der Gesellschaft. Und er konnte das schaffen, weil er immer etwas tut. Geld verdienen ist auch ja ein von ihnen. Aber dann, das ist richtig. Also Schatz wird immer größer, wenn sie tätig sind und dann kommen auch andere mit. Und sie gehen weiter. Sie werden auch glücklich. Die Freunde und Bekannten, ja, vermehren nur, wenn sie aktiv sind. Ansonsten, zum Beispiel, wir sind jetzt aktiv, wir kennen einander. Wenn wir also noch
das weitermachen, dann kennen wir auch noch andere Menschen also bei Verwandten auch. Die Menschen, die aktiv sind, sie haben viele Freunde. Die Menschen, die aktiv sind, also durch Kontakte bleibt man auch gesund und glücklich. Das hilft auch. Suminder ist auch da inzwischen. Hallo Suminder. Hallo Wilkerin und hallo an alle. Und das Thema gestern, also mir war dieses Sprichwort unbekannt. Und als du dieses Sprichwort in die Gruppe geschickt hast, habe ich nach YouTube nachgeschlagen und dann habe ich diese Bedeutung verstanden. Okay, wer rastet, der rostet. Und da die erste Gedanke, die zu meinem Gehirn gekommen waren in Bezug auf diese Sprache, die wir jeden Tag hier üben. Also und nur anhand dieses Beispiels, also kann ich mir das feststellen, das ist die, ich würde mal sagen, das ist die ewige Wahrheit. Davon man kann nicht entrinnen und soll auch nicht entrinnen, weil ich habe mich das eingesehen, dass obwohl ich Magister abgeschlossen habe oder C2 gemacht habe, aber es gab eine Pause inzwischen und dann hatte ich die Hemmungen. Ich wusste nicht, ob ich die Sprache wieder sprechen kann oder nicht, und als ich dieses Forum bekommen habe ich gesehen, dass die Hemmungen, die ich vorher hatte ich das überwinden konnte. Und das ist nur, weil wir hier jeden Tag kommen und unsere Sprache üben, ungeachtet der Tatsache, dass niemand uns hier beurteilt, dass es geht um Freisprechen, es geht um die Übung, wie es ist auch bekannt gesagt, also die Übung macht der Meister. So ist das. Wenn wir irgendwas nicht zum Gebrauch bringen, sei es irgendeine Aktivität, also hier nenne ich nur die Beispiel der Sprache, aber das ist gültig für jede Sache des Lebens oder jede Aktivität. Wenn wir diese Aktivität oder irgendeine Sache in unserem Leben beherrschen will, dann ist es sehr, sehr wichtig, dass wenn es nicht täglich möglich ist, dann mindestens 5 Mal pro Woche oder 4 Mal pro Woche zu üben. Und dadurch kann man das sehen, dass also man soll nicht irgendeine andere Person fragen, sondern diese Änderungen, die man einfach bemerken kann. So, ich glaube, also so ist es auch mit mir in dieser Corona-Krise passiert. Also ich wusste nicht, ich wollte jetzt einfach in den Job gehen, aber die Gelegenheit sowieso haben wir jetzt nicht, weil ich habe 2 Jahre Pause wegen meines Babys genommen. Aber dafür habe ich keine sozusagen, also ich bedauere mich nicht dafür, weil ich jetzt dieses Plattform bekommen habe, wo ich meine Sprache üben kann und ich kann auch die einige Verbesserung an mich bemerken. So, das ist, also ich kann nur das anhand dieser Sprache sagen. Also jetzt klappt irgendein anderes Beispiel nicht. Ja, sehr gut. Ja, wirklich, Sie haben recht. Und auch die Menschen, die also ganz durchschnittlich, zum Beispiel ich hatte nie gute Punkte bekommen. Vielleicht hat mein Vater immer darum besorgt. Also, was wird aus mir gemacht? Vielleicht hatte er Angst. Aber ich war aktiv und regelmäßig habe ich ja das geschafft. Und jetzt ist mein Vater auch zufrieden. Also das heißt, einige Studenten, die damals in meinem Unterricht in der Schule sehr intelligent waren, sie bekamen 80% und ich bekam 55%. Und das war sehr, viel für mich. Aber dann im Laufe der Zeit habe ich das bemerkt, einige von ihnen arbeiten vielleicht in andere Bereichen und sind gar nicht zufrieden
Ich kann mir nicht glauben, was ist dann inzwischen passiert. Aber sie waren nicht so aktiv. Sie haben so viel erreicht und dann waren damit zufrieden. Also wenn man zufrieden ist, dann macht man nicht weiter. Man denkt und man rastet nur. Man muss immer was tun. Und also vor einigen Tagen habe ich also diese Psychoanalytiker gelesen. Also ich habe seinen Namen vergessen, aber das war anhand der Beispiel des Kindes. Also das habe ich wegen meines Sohnes diesen Artikel gelesen. Und dort war es geschrieben, dass wir sollten diese Tüchtigkeit, diese fleißige Arbeit unseres Kindes beloben, nicht das Ergebnis. Also wenn wir das Kind beloben, dass du so tüchtig gearbeitet hast und so hast du mit so viel Mühe erreicht hast, dann ist sein Perspektiv des Lebens sehr, sehr sozusagen unterschiedlich im Vergleich zu den anderen. Und das ist eine bessere Ansichtweise für das Leben. Dass also die Kinder sollten seit der Kindheit lernen, dass die fleißige Arbeit ist die wichtigste, nicht das Ergebnis oder das Zeugnis. Genau. Also Zeugnis spielt dann nicht große Rolle, wenn man nicht tätig ist, wenn man nicht Aber weiter. in unserer Gesellschaft ist es viel Wert nur auf das Ereignis, nur das Zeugnis gelegt wird. Das ist auch also meinem großen Maßen eine große Schade. Teilweise jetzt also denken die Menschen auch anders. Früher war das ja komplett so, aber jetzt vielleicht nicht mehr. Heutzutage, früher war bei uns egal, was der Junge macht. Sie haben einfach gesehen, was die Familie macht. Ob die Familie genug Geld hat, Landstück hat und ein Geschäft hat. Aber jetzt heutzutage, auch wenn der Vater super reich ist, trotzdem checken alle, was eigentlich dieser Junge macht. Ja, das alles wird heutzutage sehr richtig beobachtet. Nur dann bekommen sie, ja, Frau. Okay, wer ist jetzt? Kanisk? Ja, ich möchte meine persönliche Erfahrung erwähnen, dass als ich Fußball spielte war, am der erste Mal, ich war nicht sehr schnell, ich laufe nicht sehr schnell, es gibt so viele Herausforderungen, dass ich habe, aber ich mache mich so viel Anstrengungen und ich mache mich verbessert und das kommt meine Motivation. Als ich 10 Jahre alt war, ich habe meine Fußball angefangen. Meine Familie waren auch dagegen. Aber ja, ich habe mich sehr verbessert. So, das ist, so, ich rastet, der rostet. Ja. Danke. Klar, ja, sehr gut. Also du hast gerade B1 gemacht und du sprichst ja ohne Angst. Das kann man ja schon merken. Ja. Sehr gut. Wunderbar. Okay, noch jemand hat Ideen? Hallo? Ja, bitte. Jiten. Ja, Jiten, wir hören das. Ja, ich möchte noch etwas hinzufügen. Am Anfang der Jahre, ich habe 2 Entscheidungen getroffen. Erste ist, mein Deutsch zu verbessern. Am Anfang ich konnte etwas sprechen, aber jetzt ich kann sprechen. Das ist ja sehr toll. Und ich natürlich, ich will diese weitermachen auch. Und zweite ist, dass ich wollte eine fitte Körper zu haben oder genau zu sagen 6 Packs zu haben. Und ich glaube, dass ich bin ja sehr freudig, dass ich habe beide Ziele, etwas in der Nähe und am Ende der Jahre ich glaube, dass
Ich, ich würde beide Ziele erreichen, das glaube ich. So, das ja, wir alle haben zwei Ziele. Eine gesetzliche Ziele zu haben und zweites körperliche eine Ziele zu haben. Dann beide Ziele helfen ihr einander und dann können wir erreichen etwas. Genau. Und man könnte vielleicht ja politische Beispiel sagen, aber ehrlich gesagt, also zwei Menschen, zum Beispiel Baba Ramdev und Modi, diese zwei Menschen, wenn ich über sie etwas lese oder sehe, dann habe ich gutes Image. Ich denke, sie sind auch Idole vielleicht für allgemeine Bürger, dass man von Null, von Anfang an, man könnte auch etwas schaffen, wenn man regelmäßig, also Ziel im Kopf hat und regelmäßig also etwas tut. Weil von Jaipur kann man nicht Delhi sehen, aber dann Schritt für Schritt, wenn wir ein bisschen weiterkommen, dann sehen wir Shahpura und vielleicht also ein nach dem anderen, alle Städte kommen und dann erreichen wir auch das Ziel. Sie sind wirklich für mich große Beispiele. Sie haben nicht gestoppt und immer, also forward gekommen, immer. Auch inzwischen gab es Kontroverse aber trotzdem immer weiterkommen und dann etwas schaffen. Das ist möglich. Ja, Abhiranjan, bist du da? Ja. Okay. Ja. Und einige Beispiele kannst du auch. Vielleicht Sushant, also hatte er guter Hintergrund? Ja, hatte guten Hintergrund und er war eigentlich von Bihar und wurde in Bihar geboren. Und er war sehr fleißig und hatte auch gute Kenntnisse. Deswegen hatte er gute Punkte in AIEEE Prüfung bekommen. Und er war ein guter Mann und ein guter Schauspieler. Alles klar. Okay. Er kommt aus Purnia vielleicht. Okay. Ja. Und wir sollten auch er war auch mein wie kann man sagen, Schirmbild. Aha. Okay. Idole. Du hast ihn als Held gesehen. Okay. Ja. Vorbild, genau. Vorbild ist das richtige Wort. Wirklich, also er hatte guten Hintergrund, aber manchmal, wenn man auch nicht hat und man immer tätig ist, die anderen beobachten auch, also ganz genau. Wir haben zwei Augen, alle haben zwei, also mit ihren zwei Augen sehen sie beobachten uns, was wir eigentlich machen. Und manchmal die anderen helfen auch sehr gerne. Wenn sie zufrieden sind, dass ja, der will was machen, der will im Leben was erreichen, dann kommen einige vor und dann helfen auch. Okay, Lina. Ja. Lina will nur heute hören. Okay, wir müssen nicht bis 10:30 Uhr, wir können auch also vor 15 Minuten. Nächste 6 Minuten sind auch vielleicht genug. Viele wollen heute nicht sprechen. Geht, ja, aber im Fall der Sushant, ich weiß nicht, er hat ein großes Risiko eingenommen, in dem Sinne, also er war, wie Abhiranjan schon gesagt hat, sehr, sehr fleißig in dem Sinne der akademischen Hintergrund, und er war in diesem College DCE, der eine der besten College war, und die große Risiko, die ich sehe, dass er eingenommen hat, dass er hat im drittes Jahr sein Studium inzwischen verlassen und einfach an etwas probiert,
und dieses Bereich, Bollywood-Bereich, es gibt große Herausforderungen. Und deswegen also ist es manchmal sehr wichtig für uns, dass wenn wir dieses Risiko eingenommen haben, wenn wir diese Gesellschaft sozusagen gegen die Gesellschaft gegangen sind, das heißt, dass er war gegen seinen Vater. Das habe ich auch in vielen Nachrichten gelesen, weil sein Vater wollte ihn einfach nicht in Bollywood schicken, weil für ihn, er war ein Mittelschicht, aus der Mittelschicht der Gesellschaft und sein Vater war ganz zufrieden, dann sein Sohn wird eine Ingenieurwissenschaft studieren. Aber dieses große Risiko, wenn man nimmt, dann hat man ein großer Druck, also ist man unter großem Druck, das soll man jetzt den anderen auch beweisen, dass die Entscheidungen, diejenigen ich in meinem Leben getroffen habe, die sind einfach so richtig. Also diese Risikos sind also, man soll auch Mut haben, diese großen Risiko einzunehmen. Also ich mindestens habe ich nicht so großes Risiko, aber er hat was anderes und Schönes gemacht. Genau, also Risiko einnehmen muss man ja schon. Und wir haben vielleicht, wir kennen auch einige andere Menschen, die also vielleicht keinen Hintergrund oder Basis hatten, aber trotzdem im Leben was erreicht. Ich habe sie also 2 Beispiele hier genannt, aber erinnern Sie auch noch einige solche Menschen? Also von Bollywood ist das Shah Rukh Khan ist auch ein Beispiel, der einfach von dem Null also sich aufgestanden hat und jetzt also ihm ist es einfach Erfolg so gut gelungen. Jetzt ist er als König der Bollywoods gesehen wird. Genau, ja, ein sehr gutes Beispiel, wirklich. Also die anderen hatten schon Family-Hintergrund oder Geld oder irgendwie, aber dann von Null man kommt und dann, also im Laufe der Zeit wird man König. Das ist großartig. Das braucht wirklich viel Mut und ja, auch harte Arbeit. Er hat sich so viele gute Mühe gegeben. Ja, und ich habe eine Frage an alle. Also was denken Sie, was ist sehr wichtig im Leben, etwas erfolgreich zu sein? Ist es der Fleißigkeit oder das Glück oder die Kombination von diesen beiden Perspektiven, damit also man etwas Schönes erreichen kann? Was ist wichtiger, Glück oder Fleißigkeit? Glück oder Fleißigkeit? Ja, ich denke, dass beide sind sehr wichtig. Glück und Hartarbeit oder Fleißigkeit, um erfolgreich zu sein. Ja. Und wieso? Ja. Wenn ich fragen darf? Ja, warum nicht? Glück, wenn man nicht glücklich ist, woher kann so also viel... meine ich Glück mit dem, das heißt Schicksal. Schicksal. Wie man sagt, ja. Schicksal. Ja, Shah Rukh Khan, Sie haben Shah Rukh Khan erwähnt. Shah Rukh Khan hat immer gesagt, dass ich bin ein Kind des Gott. Ich bin immer an der richtigen Platz, um der richtigen Seite. So, das ist seine Schicksal. Und das passiert mit alles. Das nach meiner Meinung ist. Ja. Ich denke, vielleicht muss man immer also auswählen. Wenn man, wir treffen so viele Menschen im Leben, wir haben auch so viele, also auch Berufe, wir müssen irgendwann was wählen. Also wenn wir intelligent wählen und Freunde zum Beispiel, wir müssen Freunde auch wählen, Arbeit auch wählen und wenn wir Geld investieren, dann müssen wir auch immer wählen. Also wenn man fleißig ist und gleichzeitig auch richtig auswählt, dann wäre das ja wunderbar. Dann erreicht man vielleicht mit einer Richtung, mit einem Ziel. Intelligent auswählen könnte vielleicht sehr gut helfen, meiner Meinung nach. Und manche Leute also denken nur an etwas und einige
haben unterschiedliche, also kleine Ziele. Sie können nicht an einem, also von einem Gehirn abhängig sein. Dann sollten Sie vielleicht auch demgemäß Risiko einnehmen. Ja, Nepotismus spielt auch wichtige Rolle in diesem Bereich. Ich denke zum Beispiel Alia Bhatt und auch einige Ranveer Kapoor, sie haben nichts gemacht. Sie haben nur bis 12. Klasse studiert. Danach haben sie als Schauspieler arbeitet. Wir sollten eigentlich, Sie haben das, Sie haben gesagt, man muss eine gute Kenntnisse haben und man muss auch Glück haben, damit wir einfach als Schauspieler arbeiten. Aber es gibt auch einige Personen, die keine richtige Basis haben, zum Beispiel Shahrukh Khan und Rajesh Khanna und Mahendra Singh Dhoni. Sie haben keine Basis. Trotzdem haben sie gute Sitzplatz bekommen. Wir sollten, aber heutzutage Geld spielt wichtige Rolle in diesem Bereich. Zum Beispiel, es gibt eine Frau, die Ajit Sharma, die Tochter von Ajit Sharma, wie heißt sie? Neha Sharma. Neha Sharma ist auch Schauspielerin geworden. Und sie hat nichts eigentlich. Sein Vater hat viel Geld, deswegen hat sie als Schauspielerin gearbeitet. Ja, das ist. Ja, Kunal wollte was sagen. Ja, ich denke, dass hart arbeiten ist doch wichtig, aber was super wichtig ist, was machen wir jeden Tag eigentlich? Es gibt eine Redewendung auf Englisch, what goes around comes around. Das bedeutet gute Karma. Kurz gesagt, gute Karma. Wenn wir etwas gut machen, regelmäßig, dann natürlich, was passiert bei uns, wird auch gut. So hart arbeiten ist doch wichtig, sehr, sehr brauchbar, aber wir sollten auch diese Redewendung immer im Kopf halten. What goes around comes around. Wenn wir die Bücher lesen von diesen erfolgreichen Menschen, Warren Buffett oder andere Menschen, diese Tipps, sie immer noch geben, dass bitte machen sie immer noch gut für die anderen Menschen. Wenn die anderen Menschen helfen können, bitte mach das zuerst. Das ist die Priorität. Und immer noch sie sagen, what goes around comes around. So, das ist wie ein Tipp. Und wenn wir das Wort klug benutzen, wir möchten auch das gleichzeitig verstehen, was bedeutet klug. Klug bedeutet nichts, dass jemand hat das uns geschickt oder unter dem Druck gegeben hat. Nein, klug ist von uns gebaut. Wir sind verantwortlich. Was wird in der Zukunft passieren bei uns? So klug, wir sind verantwortlich dafür auch. Alles klar. Okay. Ich wollte auch. Ja, vielleicht die beiden Begriffe klug und harte Arbeit, Fleischarbeit sind miteinander verbunden. Wenn ich einen Begriff auswählen will, dann zuerst wähle ich wirklich harte Arbeit, Fleischarbeit aus. Das ist vielleicht, ich stelle das Begriff auf erster Stelle, wenn ich etwas Fleisches mag. Aber die Definition von Fleischarbeit ist etwas anders für mich. Wenn ich außer meiner Komfortzone etwas mache, wenn ich etwas Veränderung in meinem Leben mache, dann genieße ich auch. Und das ist für mich wirklich eine Fleischarbeit. Also, wenn ich etwas Fleisches arbeite, dann bekomme ich wirklich Erfolge. Also, sie sind gut oder nicht, das verstehe ich nicht. Aber nach Erfolge, ob sie gut oder falsch sind, bekomme ich eine neue Sonnenschein. Also, woher kommt diese neue Sonnenschein? Das ist vielleicht klug hier. Also, zuerst sollen wir hart arbeiten und dann bekommen wir einige Wege. Und diese Wege kommt aus klug. So, wieso denke ich, die beiden Begriffe sind miteinander verbunden?
Ja, Sie haben recht, Rajan. Also das würde ich auch anhand der persönlichen Beispiele erklären. Also als ich verheiratet war, nur nach 3 Minuten habe ich und meinem Mann einige Entscheidungen getroffen, dass jetzt soll ich mein Magister abschließen, weil es eine Freistelle an der Punjabi Universität in Patiala, wonach ich verheiratet war, gab es also an dieser Universität eine Freistelle. So wir haben das gedacht, okay, bevor wir das Kind haben, ich soll einfach nach Varanasi gehen und 2 Jahre im Wohnheim bleiben. Und dort habe ich Tag und Nacht fleißig gearbeitet. Und mein Ziel war ganz, ganz klar, ich wollte einfach eine Stelle hier kriegen und irgendwie habe ich auch geschafft, habe ich diese also Nettprüfung, die eine Voraussetzung ist, das auch bestanden. Aber hat mir Glück nicht so geholfen, wie ist es vielleicht bei den anderen. Und der Glück war nicht bei meiner Seite. Ich habe an der Punjabi Universität für 2 Jahre unterrichtet und habe gar kein Geld bekommen. Und dann habe ich diese Entscheidung getroffen, dass so geht das nicht weiter. Aber ja, für einige Tage würde ich mal sagen, ich war sehr, sehr enttäuscht, dass ich habe in diese Richtung so hart gearbeitet, aber mir ist es nicht den Erfolg so gut gelungen, wie ich das geplant habe. Und wie ich sozusagen, ich kann nicht sagen, dass ich habe viele, aber Sie wissen schon, ja, nach dem Heirat, also 2 Jahre im Wohnheim und 2 Jahre mein Mann war versetzt, ich war allein in Patiala, also 4 Jahre haben wir nicht miteinander gelebt nach der Hochzeit. Nur weil ich meine Karriere verstärken wollte und jetzt, wenn ich das sehe, also ich bin nicht so enttäuscht oder bin ich nicht auch sozusagen traurig, weil ich wusste, dass ich so hart gearbeitet habe und mir ist es jetzt egal, was kommt oder nicht. So deswegen wollte ich dadurch sagen, dass die Tüchtigkeit, Fleißigkeit oder Hartarbeit, die sind sehr, sehr wichtig, weil wenn man so hart gearbeitet hat, hat man später keine Enttäuschung von dem Leben, das so und so hat uns nicht gut geklappt, weil man wusste schon, dass man hat viel Mühe in diese Richtung gegeben hat. Und Erfolg klingen oder nicht klingen, das ist einfach sozusagen Schicksal. Ja, genau. Inzwischen war Herr Jangid. Wollte was sagen. Ashish. Ja, Sani. Bitte. Ja, ich kann auch sagen, dass Personen sind auch wie Iron und alle sind braucht etwas zu tun für unsere Körper fit zu bleiben und wenn wir sind macht nichts, dann werden wir gerotet wie Iron und das ist gleich für alle Sachen und Pflanzen und Menschen auch. Eine Mitglied hat das Beispiel gegeben von Tomatenpflanzen. Das ist wirklich toll und wir sind auch täglich etwas zu machen für unsere Kenntnisse verbessern und für unsere Körper verbessern. Und hier ist Sie haben ein gutes Plattform gegeben für deutsche verbessern. Ja, aber ich möchte auch sagen, dass wie kann man auf Deutsch sagen, dass खाली दिमाग शैतान का घर jemand? Genau. Also, das heißt, wenn man nicht tätig ist, dann
ist das auch gefährlich? Okay, ja, er hat Rest vielleicht. Ja, und das gilt für alle. Ja, Menschen, Tiere oder Pflanze. Ja, Gaurav, wer rastet, der rostet. Ja, glaubst du auch daran? Nein, ich wiederhole diese Redewendung. Es ist in manchmal Situationen recht, zum Beispiel wenn wir im Wettbewerb sind oder wenn wir zu der Arbeit sind und wir haben etwas geplant. Aber bis wir etwas geplant haben, sollen wir immer darüber nachdenken. Und ich bin der Auffassung, dass man soll nicht wer rastet, der schadet. Ich bin dafür. Und Eile mit Weile ist schon da. Und es haben wir auch gehört, dass wenn man in Eile heiratet, bereut man in Weile. Das ist klar. Das muss man nicht vergessen. Und ich habe auch ein Beispiel dafür. In Japan haben die industriellen Firmen ein Problem, dass die tiefe Pakete, die leeren waren, hatten auch die Markt erreicht. Und dann haben sie diese Probleme, und wenn sie diese Probleme vorkommen, dann haben sie eine neue Gerät gefunden. Und sie haben vielleicht 4 Milliarden darüber gespart. Und danach haben sie eine Geräte erfunden, die diese tiefe Pakete wegwerfen können. Aber was hat Karsanbhai Patel gemacht? Karsanbhai Patel ist der Besitzer von Nirma. Und er hat eine sehr einfache Lösung. Er hat darüber 4 Mal nachgedacht und er hat eine Lösung gefunden. Er hat einen Ventilator genutzt. Und diese Ventilator wärft die leeren Pakete. Das war schon einmal, die Japanischen haben 4 Milliarden gewerft und Karsanbhai hat nur 400 Rupien. Wenn man über eine Situation besser nachdenken können, dann vielleicht finden wir eine bessere Lösung. Und ich bin der Ansicht, dass wir müssen halbe unserer Zeit zur Planung geben und halbe Zeit sollen wir für die Aktie. Man muss nicht Ideale setzen, aber man muss immer über die Situationen an die Situationen denken. Sehr gut. Also, man muss ja davor planen. Man ist immer tätig, das ist gut. Aber man sollte zuerst das richtig planen. Und 50% Zeit für Planen, mein Gott, das ist vielleicht ein bisschen extra nach mir. Aber wirklich, das macht Sinn vielleicht. Haben Sie recht. Nein, Herr, das ist eine japanische Strategie. Okay. Damit haben viele diese japanischen Firmen erfolgreich erreicht. Haben sie Erfolg erreicht. Aha, okay. Ja, das könnte vielleicht, ja, warum nicht? Das könnte helfen. Rajan. Ja, ich wollte nach Frau Suminda etwas sagen. Vielleicht bin ich sehr reif, etwas zu sagen, aber ich denke, man soll auf Schicksal nicht achten. Wenn man wirklich das Leben genießen wollen und auch anderen kümmern wollen, dann soll man nicht auf Schicksal etwas achten. Ich habe das vielmal gehört, dass wenn Sie das Leben wirklich verstehen wollen, dann sehen Sie das Leben in Vergangenheit. Was haben Sie gemacht? Und wenn Sie das Leben wirklich genießen wollen, dann leben Sie in gegenwärtiger Welt. Jemand hat das gesagt und das verstehe ich auch. Ich wollte auch mein Leben genießen und wirklich auf anderen kümmern. Also ich wollte nicht mein Leben in Vergangenheit sehen. Jeder ist menschlich, das verstehen wir schon. Wir haben schon an etwas arbeitet, trotzdem haben wir nicht die Erfolge bekommen. Aber
wenn wir auf Schicksal achten, dann geht das leider nicht. Vielleicht ich denke, dass was ist passiert, ist schon passiert. Also wir sollen im Präsenz leben, in gegenwärtiger Welt leben und nicht so viel über Gelegenheit nachdenken. Das denke ich. Ja, Rajan, Sie haben total recht. Also ich bin mit Ihnen total einverstanden. Und das Gleiche habe ich gesagt. Also das war Schicksal, dass ich den Erfolg, also beruflichen Erfolg nicht bekommen habe. Aber ich bin nicht enttäuscht. Und das ist nur deswegen, weil ich fleißig in diese Richtung gearbeitet habe. Deswegen Schicksal spielt auch nicht so eine große Rolle auch bei mir. Ich bin mit Ihnen total einverstanden. Was Sie gesagt haben, das haben Sie total recht. Alles klar. Shubham, Hallo. ja bitte. Ja, heutiges Thema ist Rusted, der Roasted. Das wirklich ein spannendes Thema. Ich denke, dass man muss immer aktiv sein und man muss immer versuchen, um in der Zeit zu sein oder aus der Zeit zu sein. Und ich denke, dass man soll guterweise immer aktiv in seinem persönlichen Leben sein. Oder er muss das tun, was er will oder er wollte. Und wenn man macht etwas oder übt etwas, in der Gesellschaft oder soziale Network, Media berühmt zu sein, das hat keinen Sinn, ich denke. Und Sie haben gesagt, dass nur Zufriedenheit geht nicht. Ich bin dagegen. Ich möchte sagen, dass wenn man zufrieden mit was er hat, dann er kann das Leben genießen und immer etwas machen, immer versuchen klug zu sein, das geht nicht. Wir wissen alle schon, oder wir haben gesehen, dass wer alles zu klug ist, findet er keine Freunde im Leben und findet er verfällt immer im Leben oder er kann das Leben nicht guterweise genießen. Und was bestimmtes Ziel des Lebens ist, zufrieden sein oder froh sein. Das ist bestimmtes Ziel des Lebens. An diesem Fall oder momentan, ich erinnere ein Hindi-Lied, das von Shore Movie. In diesem Film ein Lied ist da, एक प्यार का नगमा है, sehr gute Bedeutung von diesem Lied. कुछ पाकर खोना है, कुछ खोकर पाना है, जीवन का मतलब तो आना और जाना है, दो पल के इस जीवन में एक उम्र चुरानी है, जिंदगी और कुछ भी नहीं, जस्ट तेरी और मेरी कहानी, तेरी मेरी, es ist nicht andere mit deine und meine Geschichte. Deine bedeutet meine Körper und meine bedeutet ist meine Seele. Das ist die Geschichte von Leben. Und faul sein und aktiv sein, klug sein, das ist die Teile des Lebens. Und wir können das nicht kritisieren, wir können jemandem nicht kritisieren, dass er ist faul, er mag nicht, aber ja, immer aktiv zu sein, das ist ein Wunsch, das ist mein persönlich Idee oder das ist mein Will. Wenn ich wollte immer aktiv sein, dann ich will. Es ist gut. Aber wenn man nicht mag, dann wir können ihn nicht kritisieren, dass du bist faul. Das ist falsch auch. Das ist Leben, das ist ein Teil des Lebens. Sean, ja, das ist wirklich Shubham, ja, so Sean hast du ja gesprochen, wirklich. Also wenn man sehr klug werden will, dann seine Energie ist leider gegen andere kluge Menschen verbracht. Das und einfaches Leben und einfach denken und immer tätig sein hilft. Und dann automatisch Gott und andere Freunde helfen. Sie sehen, oh, er ist so nett und will ja was machen. Dann die positive Energie, ja, das kommt und automatisch wird das weiter geschafft. Also klug werden hilft vielleicht nicht.
Ja, und er hat auch gesagt, die kluge Menschen haben nicht so viele Freunde. Das heißt, dass es ist ganz, ganz okay, ein bisschen dumm zu sein. Und es ist auch die Schönheit der Dummheit. Genau. Ja, Schönheit und Dummheit. Es Ja. bedeutet, wer rastet, ist ganz okay. ist immer diese Redewendung immer, dass man muss immer ein bisschen Dummheit zeigen. Und ich habe immer gehört, dass du bist, du hast gutes Sinn, du musst es verstehen, die andere Person ist dumm, du musst dein Geld verlassen und vergessen. Das hat immer passiert. Wenn man dumm ist, vielleicht hat man einen Vorteil. Vielen lieben Dank, Shubham, ja, für so schöne Wörter. Ich fühle mich sehr zufrieden. Ja, das ja, normal sein ist ja sehr gut. Und ja, danke, Freunde.